Auf halbem Wege unseres Erdenlebens musste ich in Waldesnacht verirrt mich schauen, weil ich den Pfad verlor des rechten Strebens. So beginnt Dantes göttliche Komödie. Das große Gedicht des Mittelalters, das von Anfang an die Illustratoren der Bücher auf das Heftigste interessiert hat. Immer wieder neue, wenn auch relativ einfache Formulierungen dieser Vision finden wir dort. Wir finden sie am schönsten, am großartigsten bei Botticelli. Von einem Sumpf, draus Stank und Stickluft dringen, ist dieser Schmerzenswohnort rings umwunden, zu dem Gewalt nur Einlass kann erzwingen. Und droben aufgereckt, ich saß mit Grauen, drei blutbefleckte Höllenfurien standen, Gebärde, Haltung ganz wie Erdenfrauen, nur dass die Hüften grüne Hüdern banden und dass, wo Haare sonst das Haupt umspinnen, sich ekelhafte Nattern ringelnd wandten. Da scholl ein Horn mit schmetterndem Gegelle. Als forschend jetzt mein Blick dahin gerichtet, vermeint er, hoher Türme viel zu schauen. Drum ich, wie heißt die Stadt so hoch geschichtet? Giganten sind's, nicht Türme, die wir sehen, die rings am Brunnenrande aufgerichtet, vom Nabel abwärts tief im Schachte stehen. Das ist menschliches Leid und menschliche Qualen haben die Leute des 19. Jahrhunderts weitgehend romantisiert, weil ja die Gegenstände nicht in der Wirklichkeit lagen. Um das klarzumachen, hat man eine ganze Reihe auch von diesen früheren Illustrationen des vorigen Jahrhunderts ausgestellt. Vielleicht am interessantesten davon die Illustrationen von William Blake, einem Engländer, von denen auch die Zeichnungen dazu zu sehen sind. Da ist schon Vision angestrebt, aber irgendwie im Geiste Wagners und einer heroischen Romantik, die uns heute, weiß Gott, nicht mehr liegt. Und ebenso im Sinne einer Deutlichkeit, die den heutigen fremd geworden ist. Der Cerberus von Blake ist von dem Künstler, der diese Arachne gemacht hat, ebenfalls dargestellt worden. Prasselnd entströmt der finstern Luft ein Meer klatschenden Hagels. Schnee und Wasser brausen und stinkend qualmt davon das Land umher. Das Untier Cerberus, seltsam zum Grausen, bellt aus drei Kehlen wie ein Hund voll Wut das Volk an, das in dieser Nacht muss hausen. Wir sahen vereist in einem Loch zwei Nackte. Ein Kopf kam wie des andern Hut mir vor. Wie man ins Brot vor Hunger beißt, so hackte der Oberste den Zahn dem Untern ein am Nackenwirbel, dass der Knochen knackte. Vernimm, dass Ugolino vor dir weint. Nicht grün war hier das Laub, schwarzfarbig nur, verkrüppelt Ast und Zweig zu knotgen Knorren, statt Frucht bot Giftdorn kärglich die Natur. Und siehe, zwei von Biss und Schlag zerbläute, zerkratzte Nackte stürbten links heran, dass ihren Weg zerknickt Geäst bestreute. Gestreckten Laufs, hart auf den Fersen, sprangen schwärzliche Rüden lechzend hinterm Wilde, als hielt zu lang die Koppel sie gefangen. Doch der geduckt den Strauch sich nahm zum Schilde, den packten sie zerfleischend Wut entbrannt, die blutgen Glieder streuend ins Gefilde. Wir, unsere Zeit, hat dieses Grauen erlebt und die teuflischen Dinge, die geschehen sind. Ich sah sie einen Siegeswagen bringen, der auf zwei Rädern fuhr, von einem Greifen gezogen, der indes mit seinen Schwingen nicht unterbrach die Siebenzahl der Streifen. Das Dreieck sah an jeder Seite stehen, den mittelsten vom Haupt an aufwärts schweifen. Die Flügel sah ich hoch zum Himmel gehen, aus eitlem Golde war der Vogelrumpf, rot war und weiß das andere anzusehen. Ich sah, wie Stern um Stern am Himmel glänzt, vier Tiere wandeln hinter jenen Scharen, mit grünen Reisern jegliches begrenzt und ausgeschmückt mit dreien Flügelpaaren, mit Augen jede Schwinge dicht besetzt, so sprühend, wie sie wohl bei Argus waren. Lies den Ezechiel, der sie vom kalten Gefilde kommen sah im Traumgesicht, als Wolken, Wirbelwind und Gluten walten. Als gegenüber mir der Wagen fuhr, erscholl ein Donnerkrach, bei dessen Schalle der Festzug innehielt in seiner Spur, und um die vorderen Banner standen alle. Wir kennen das Grauen und es wird
in voller Scheußlichkeit dargestellt. Aber wir haben auch die Vision dieses Bodenlosen, dieses Unheimlichen. Wir sahen ein Felsstück auf der linken Seite und lagernd hinter ihm in ganzer Breite des Schattens sahen wir Geister träg verziehen. Und einer, der besonders müde schien, schlang sitzend sich um beide Knie die Hände und hielt gestützt das Antlitz auf den Knien. Wer ist der Große dort, der jene Glut verachtend noch so dreist den Blick kann heben? Im Tode blieb ich wie im Leben. Und dagegen im Paradiso die Verkündigung. Ihr Antlitz schien, als wär's der Worte Spiegel, Ecce ancilla die, fromm zu sagen, und deutlich, wie in Wachsig prägt ein Siegel. Und die Stadt Florenz im Paradiso. Gehen wir zu Botticelli zurück. Im grünen Mantel, drunter das Gewand, erglühte mit lebendigem Feuerglanze. Ich sah die Herrin, sie den Himmel an. Nun Beatrice sich zur Linken wandte und in die Sonne sah, fest, ungeblendet, wie nie ein Aar den Blick zur Sonne sandte. O ewig Licht, dass du in dir allein dich selbst erkennend und von dir verstanden in Liebe ruhst, du freust dich lächelnd dein. Gemalt mit eigener Farbenschicht entdeckt ich unser Ebenbild tief innen. Da fuhr ein Himmelsblitz durch meinen Geist und gab der Sehnsucht Kraft, auch dies zu zwingen, der Liebe, die da Sonnen rollt und Sterne.